Herzlich willkommen zum allerersten Gaming-Livestream hier auf dem Channel von brack.ch. Ich bin Steffi. Ich streame normalerweise auf meinem privaten Channel, aber ja, vielleicht haben sie ein oder andere schon mitbekommen, gestern beim Podcast, den wir aufgenommen haben, hier auf dem Livestream, also hier auf Twitch. Ich bin zuständig für Content Marketing, Gaming bei brack.ch und das ganze Twitch-Projekt ist jetzt sehr, sehr lange in Bearbeitung, in Vorbereitung gewesen und ich bin wahnsinnig gehypt, dass wir jetzt das starten können. Es ist jetzt die erste Woche, wir haben Diverses auf dem Programm. Jeweils am Montag ist der Gaming Podcast immer am 3 bis um 4. Am Dienstag und am Mittwoch ist Gaming ab der 3 und am Freitag ist dann nochmal Gaming ab der 2 am Nachmittag. Und es kommt dann auch schon gleich mal ein neues Format und im Verlauf des Jahres wollen wir dann auch noch neue Formate ausbauen. Aber ja, ich wollte gar nicht weiter da gross erzählen, was wir noch geplant haben und wer ich bin. Hallo zusammen, freut mich, dass ihr da seid. Hallo Reo, Muret, Floru, hoi, wie geht's dir? Ja, ich habe es gesehen mit den News, dass Microsoft Blizzard kaufen. Ja, das habe ich gesehen. Merci vielmals. Und hoi Tesserin, alles gut bei euch? So, also, nein, beenden wollen wir das Game definitiv nicht. So, jetzt muss ich schauen, dass ich da noch drauf bin. Ich spiele mit Controller. Man kann es auch mit Tastatur spielen, mit Tastatur und Maus. Aber ich spiele so Games eigentlich relativ gern mit Controller. Und darum habe ich mich für einen Controller entschieden. Ein bisschen moderig. Mir geht's gut. Ich bin ein bisschen müde, muss ich sagen. Ich habe gestern kurz schnell eine 10 Stunden geschoben. Aber ich bin wahnsinnig gehypt auf Lost in Random. Ich habe schon sehr viel Positives gehört über das Game. Es soll mega cool sein. Und hoi auch nur, ja genau, let's go! Ich würde auch sagen, wir tun da gar nicht viel zu viel Zeit, hoi Blake, gar nicht zu viel Zeit versäumen, sondern starten effektiv gerade einfach Kopf voran in das Game. Schließlich haben wir nur 2 Stunden und es wäre ja schade, wenn wir da grossartig viel würden verpassen. Darum, let's go! Neues Spiel, yes. Ja, aber es ist blind, ich habe es noch nie gespielt. Es ist das erste Mal, als ich es spiele. Dementsprechend. Long ago, in a land you might remember from your dreams, the power of randomness was celebrated by all. Those with dice would roll them to shape their destinies, and the bravest few would challenge each other in games of chance. Epic tournaments in which their very lives would hang in the balance. To me! Also Virtual is Fortune, okay. Witzig. Was ich aber sagen, dementsprechend kenne ich natürlich die Story nicht, ich kenne das Game nicht, ich kenne die Mechaniken nicht, muss ich alles auch noch lernen, aber ja, seid mir nicht böse, falls ich etwas falsch mache. Das ist ein bisschen leise, habe ich gemerkt. Sollte die Würfelenergie, okay. Let's get that energy. Keine Ahnung, was ich muss machen, was ich kann machen, dass ich böse. Dann bin ich irgendwie gerade ausgewichen. Also, okay, man kann kämpfen. Man kann schwere Angriffe machen, okay. Okay, ja, jetzt muss ich sagen, was ist das? Jetzt bin ich gerade Y. Was werfen? Aha. Also habe ich jetzt eine andere Waffe bekommen, oder was? Verlasse die Würfeldimension. Oder auch nicht. Okay, interessant. Ah, ich habe gesehen, dort hinten hat es noch mehr von diesen Kristall. Autsch, von diesen Kristall. Kann ich auch irgendwie ausweichen oder so? Ah, so. Okay, sehr gut. Okay. Also man kann so dashen bzw. ausweichen. Au. Aber Leben habe ich irgendwie nicht. Also es sieht danach aus, als wäre ich noch im Tutorial. All the more satisfying. Ey. Oh, ich bin ein bisschen schwerfällig mit dem Riesenhammer. Hey. Okay. Also die Grafik gefällt mir schon mal sehr gut. Sie erinnert mich irgendwie an Night Before Christmas, nicht? So ein bisschen. Watch out! Pipe, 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 yes. No! But that was in the era of the dice wielders. And like all eras, it too would come to an end, fading into legend and mystery. Ah. Als ob ich mich verirrt habe. Daher? Ja, ich habe mich voll verirrt. Das Spiel war eigentlich nicht Absicht gewesen. Man hat eine Karte. Okay, das ist immer gut. Bei Death's Door hat es nämlich keine Karte gegeben und das ist sehr verwirrend. Es gibt unglaublich viele Zauberkarten zum Kombinieren und Experimentieren für effektiv und manchmal etwas chaotische Ergebnisse. Also wir spielen mit Karten oder mit Waffen. Mit was? Oder beides. Spannend. Our story begins later, in Onecroft, a small village populated entirely by people who have never once been dealt a fair hand. Attention, Oners! I am the queen, and my dark dice will decide your fate. Random rules! See that, Bernard? You're a sixer. Oh, wow! I'm gonna live in the Queen's Dream Palace for the rest of my. Nuh-uh, you're a dirty three, doomed to a life of fighting and misery. That's cheating. Well, so is having an almighty dice, Snake Eye. Stop, you guys. Wrap this up. We should really get going. It's just a game, sis. Even, I promised Mom and Dad to get you home. The Queen! It's the Queen! Hat die da irgendwie Really necessary. Feuer an ihrem Hut oder so? We really have to run. Das ist noch gefährlich. Irgendwie. So Feuer im Hut, so in der Nähe von den Haaren. I don't know, aber ich hätte ein bisschen Schiss. Okay, das ist oh, sehr interessant. Oh. Also, ui, wir können wieder spielen. Die Frage ist, haben wir hier noch etwas? Oh, eine Karte. Was ist Odd? Was Frage? Quest Update. Tag des Würfels. Frage Odd. Ja, wer ist der Odd? Ich weiß ja nicht mal, wer Odd ist. Also, wir können nichts machen. Wir können nur laufen im Moment gerade. Also egal, welche Taste sie drücken, ich kann nur laufen. Ich kann zwar auch rückwärts laufen, aber das machen wir hier nicht. Ja, genau. Also, hauen wir ab. Ich kann tatsächlich auch den Kamerawinkel nicht selber einstellen. Okay. Jetzt kann ich den Kamerawinkel selber einstellen. Vorher ist es noch nicht gegangen. Shoot it with this. Ah, jetzt muss ich schiessen! No! Nein, das ist nicht gut. Schiesse ich? Also. It's not doing anything. Shoot the button. Oh, it's no use. I don't think I'm hurting it at all. Nein, nicht wirklich wahrscheinlich. Oh, it's too well armored. Es ist aus Stahl, was erwartest du? Das da hier. Ah, okay. Was Ah, es ist also, es hat noch ein paar Rätsel, das ist auch nicht schlecht. Do it, sis. Come on, let's Also, get out of was here. ist da hinten? Können wir da her? Ich denke nicht. Ich glaube, wir gehen einfach mal am Spiel nachher. Und schauen, was ich hier Ladel mache. Oh, der hat doch ein Schiss. Hä? Hallo. Tschüss. Wir sind einfach random durch das Haus durch. Aber ja, ich meine, das Spiel heisst Lost in Random, von dem her, it's fair, I guess. Und die stehen einfach und haben Schiss. Okay. Okay. Kann man machen. Es hat gerade gespeichert. Das heisst nicht gut. Random Rules! Ah, Folge Odd. Oh Gott, bin ich blöd. Ja, Frage Odd gelesen. Warum? Kidnapping children for her. Kidnapping? And so the queen decreed that any child who had reached the age of 12 would be given the grand honor of rolling her one true dice, which would reveal to them their place in the world of random. Check out this secret portal. Bring me all of the children. It's an old crawl space. It works for us. Nice work, Bernice. Let's go. For the Queen's wisdom is as wise Schleich as dich her power, vorbei. which Okay. is infinite. Which Frage ist, also woher muss ich schleichen? Runter. What she says. Also. Since she is Schleichen wir hier runter? Ist okay. Correct. Ich finde es so gut, dass sie das ganze Leben von effektiv Randomness, also Zufälligkeit, Ensure that you are feeling bestimmen wird. emotion, which is joy. Joy that the Queen's plan for us is so grand. Also die Platz der Gesellschaft, das komplette Leben wird tatsächlich von einem Würfel bestimmt. Habe ich das richtig verstanden? Wahrscheinlich schon, oder? Und hier ist schon etwas. Wir können ja eh nichts machen. Von dem her gehen wir einfach weiter. Fortuna has come to share Hui. Au. all of you. Prepare to experience Ich glaube, ich gehe da durch. Citizens. For what does random do? Lang lebe Random. Okay, die Stadt oder so heisst Random. Hoi FCB, wie geht's dir? Salü, salü. Schön, dass du bist da. Das freut mich natürlich. Is what her dice teaches, and this is what life itself strives to teach you every moment. Okay. Even, Odd, where have you been? We've been worried sick. I'm sorry, Dad. I tried to. There's no time. She'll be here any minute. Quick, get down. Happy birthday. Oh, Even. And I got a present for you. It's so cute. Oh mein Gott, das ist wirklich Make a herzig. wish. Oh fuck. Nein, sie ist an ihrem Geburtstag entführt worden. Das ist ja richtig assi. And the Queen said, "Every child of 12 years shall throw this supreme dice," and so it was. For random is fair, random prevails, and random rules. Ja, Be the rules grateful, rule. child, that the Queen herself is here for your special day. Oh wow. Ist das die Königin? Wahrscheinlich, hä? Ey, dir auch, danke schön, FCB. Ist das der One True Würfel? Oh, damn. So, ihr Schicksal wird bestimmt, hä? Now roll the dice, and let's see what kind of person you truly are. Okay. Ah, uff, oh, shit, Mann. Hoi, Onur. Been settled. At least she'll be a sixer. Even! Oh, no! Stop it! Okay, was bedeutet das? Odd's destiny came to be living by the side of the Queen up in the Sixers' palace, where, it was said, all dreams came true. But Even's nightmare was just beginning. Okay, lass mich raten. Also nur die Sechser, also alle Sechser müssen der Königin dienen. Und wir machen uns jetzt aber drauf, auf das Abenteuer, unsere Schwester zu befreien. Aus den Klauen von der bösen Königin. Das klingt ein bisschen danach. Aber we will see, I guess. Was Zeitfalle ist ein Feind zu schnell für deine Schläge? Mach was mit Zeitfalle? Kannst du ihn langsam machen? Okay. Es gibt Zeitfallen. Man kann die Geschwindigkeit ein bisschen beeinflussen. Das ist ein ganz interessanter Mechanismus. Hoi Tassi, wie geht's dir? Yes, let's go! Oh no. Where are you? Okay. Es ist extrem dunkel. Ui, wow, sind wir überhaupt echt? Oder ist das irgendwie ein Traum oder so? Also ich gehe mal daher, was ein Mühe Licht hat. Ich sehe gerade nicht wahnsinnig viel. I'm coming for you, sis. Okay. Habe ich irgendetwas? Ich kann immer noch nichts machen. Okay. Ich kann einfach geradeaus laufen. Und da ist ein Geist. Oder auch nicht. Also im Moment sieht es ein bisschen aus, als wären wir in einem Traum tatsächlich. Odd! I'm gonna find you, okay? Oh. No, les pieds. Tell me where you are, Odd. Help me find you. Odd, I'm here, sis. I'm coming, Odd. Liebster. Odd. Was macht die? Ah! Hey, Moment, das ist kein Horrorspiel, oder? Oh Gott, Jesus Christ. Ich bin nicht gemacht für Horror, okay? Ich hoffe wirklich, es ist nicht Horror. Wenn das jetzt Horror ist. Oh mein Gott. Ich mache um Horrorsachen einen ganz grossen Bogen. Also wenn Even eine Stadt verlässt, kehrt sie in der Regel nicht so schnell zurück, also erledige alle unerledigten Geschäfte, ehe du weiterziehst. Es geht okay. Es geht Städte und wir sind unterwegs und zwischendrin sind wir in der Stadt. Okay. Aber es ist nicht Open World, More than oder? a year had passed since her sister had been taken away from her, and in all that time, Even had never dreamed like that before. Also ein Jahr ist schon vergangen. Oh, krass. Aber es würde ja bedeuten, dass sie noch nicht mal 12 ist. Wo sie hat ja der Randomness Knew she was now awake and Würfel noch knew nicht this was gemacht. the same house she'd lived in her entire life. But something seemed off. Something seemed different. Or was it simply that she had changed? Ha. Okay. Also eben, aber das bedeutet ja, dass sie noch nicht einmal. Oh, leck, ist sie langsam unterwegs. Aber das bedeutet ja, dass sie noch nicht einmal. A portrait of Uncle Jinx. It was Jinx. said Also. he'd sailed the seven seas and then drowned in the eighth. Weil wenn man 12 wird, muss man ja den super tollen Würfel würfeln, der ja dein ganzes Leben bestimmt. Und das hat sie, es sieht auch danach aus, noch nicht müssen machen. Das bedeutet ja, dass sie noch nicht einmal 12 ist. A painting of Aunt Cordelia. Cordelia. Could play every single musical instrument in Onecroft, which was impressive. But none of them well, which was markedly less impressive. Also, ausser natürlich, ich meine, wir befinden uns an einem Ort, der Einsfelden heisst. Das auch könnte so ausgelegt werden, dass wir ein Eins gewürfelt haben und alle Einsen kommen auf Einsenfelden. Und dann gibt es irgendwie Two Town oder so und Three Base, I don't know. Und alle Sechsen kommen dann ins Schloss der Königin. Das kann natürlich auch sein, aber ja, wir werden es sicher erfahren. An image of great, great, great grandmother Waters. She was the woman who'd invented sliced bread, which made everyone very excited. Slice, geschnittenes Before Brot. then, they'd just taken great big bites out of loaves. Ah, okay. Aha, sie ist auf die Idee gekommen, als erstes, dass man könnte Brot in Scheiben schneiden könnte. Wow, okay. Das ist natürlich schon lebensverändernd. Andererseits frage ich mich, ich glaube, wir sind da immer noch im Elternhaus. Oh, spannend. Wir sind da immer noch im Elternhaus und dementsprechend sind wir auch doch nicht irgendwie in einem Gebiet, wo mir zugeteilt werden aufgrund von der Zahl, die man gewürfelt hat. Wenn ihr wisst, was ich meine. An image of great great grandfather Peters, 200 years ago. He ate all his clothing to win a bet. Even supposed that was the reason this portrait stopped at the neckline. Er hat seine Kleider gegessen. Warum macht man so etwas? Umsehen. Also es hat viele Bilder und Porträts tatsächlich. Viele Küssinnen. Da schlafen die Eltern oder was? Da hinten ist auch irgendetwas, dort wartet etwas auf uns. Aber wir können hier noch gewisse Sachen anschauen. Überall, was so die blauen Punkte hat, kann man Sachen anschauen. Ah, darum. The stories she'd hidden in her paintings. Das erklärt viel. Wonderful tales of daring heroines and dashing adventure. She told her never to share these stories with the outside world. These stories might upset the queen. And she had eyes and ears everywhere. Ja, gefährlich. Das wollen wir natürlich nicht. Was haben wir hier? Odd shoes. Little Üsi parts Schuhe. of her life still dotted their house. It didn't Nicht make üsi it a Schuhe, wir sind happy even. House, but that was fine by Even. She never wanted to forget her sister. Genau, unsere Schwester, die entführt worden ist, ist die Odd. Even's parents had locked the door securely, as they had every night since Odd was taken. Fair. These paintings showed stories Even's mother told her was safe to share because they were true. Or so she said. Aha. The story of the cardmakers of Five Town, who'd suffered a horrible fate. Aber ah, da habe ich aber gleich recht gehabt. Da gibt es gleich verschiedene Städte, die nach der. Also eben so eben Five Town, ich hätte gesagt, es wäre Two Town, das wäre noch witzig gewesen. Aber Five Town gibt es anscheinend und Einsfelden. Gut, wir wissen nicht, wie Two Town auf, also Five Town auf Deutsch heisst. Ich habe es nicht aufgepasst, ich habe zugelassen, ehrlich gesagt. Aber ja, schauen wir mal weiter. Was wir da noch so haben. Even's father never told her stories. He preferred reality to fantasy. The physicality of hammers and nails to the ephemeral mists of dreams and fantasy. Okay. Und da aber, wie gesagt, aber, ah, das sind die Eltern, die am Fuß sind. Ja, so. Very late. Or was it very early? And Even didn't want to wake her parents. Das ist noch nett. Also wecken wir sie nicht. Also von der Geschwindigkeit erinnert es mich sehr an The Longing. Da ist man etwa gleich schnell unterwegs. Oh wow, ich hoffe, das ändert sich noch. Aber ich denke schon. The scariest painting Even's mother had ever made was of the Shadow Man, a mysterious figure who'd gobble up children who'd ventured too far from home. Even was too old to believe in such stories. Ah! Or at least, that's what she told herself. Ich kann mal sagen, bildet sie sich auch einfach ein. Der Herd, der sieht aus wie ein Pilz. Hurenherzig. Okay, hier hinten, also Hauptsache, man schließt die ganze Tür extrem sicher ab, aber die Hintertür ist sperrangelweit offen. Oh. Ist das ein Steigbügel oder was ist das? Oh mein Gott. Ah, kein Steigbügel. Ein Steinschleuder. Das ist das Plüschmonster. Feeling the ground tilt beneath her. Das ist so herzig. The exact same stuffed animal she'd given Odd on the night she was taken. Das haben wir ihr zum Geburtstag geschenkt. Her parents would be heartbroken when they woke and found her missing. But she had to go. She had to know. Okay. Ab zu Abenteuer. Jetzt können wir uns echt ein bisschen schneller bewegen. Folge der Gestalt. Also, wir können sogar. Glowing figure seemed to keep its distance from Even. When she got closer, it moved further away. It was leading her somewhere. Also sprinten können wir. Was bist du? Astrid, so. What are you doing out so darn late? You're running like the old witch Uma put a curse on you. Was? Uma? Wer ist Uma? Ui. Jetzt seht ihr natürlich nicht ganz alle Dings. Jetzt ist natürlich die Frage, wo ich weiss natürlich nie im Voraus, wie das Game aufgebaut ist. Von der Dings her. Von der Aufteilung, wo ist Text, wo hat es irgendetwas Relevanz im Bild. Deswegen würde ich sagen, ich gehe doch einfach auf die andere Seite. Und dann schauen wir, ob das für euch so besser ist. Und sonst schauen wir, was wir anstelle dessen machen. Auf jeden Fall fällt uns irgendetwas da schon ein. Also, was machen wir? Ich bin einem Geist auf der Spur. Ich bin meiner Schwester auf der Spur. Ich bin einem, ich weiß nicht, was es ist, aber es ist wichtig. Es ist immer schwierig, einen Geist zu erwähnen. Die Schwester erst recht nicht, weil die ja bei der Königin ist. Ich glaube, das ist in dieser Situation nicht sehr optimal. Darum denke ich, es ist am einfachsten, wenn wir einfach gar nicht sagen, was wir machen, aber einfach, dass es wichtig ist. Oh, darling. You're thinking about your sister, aren't you? I feel Du weißt von nichts. I do. But she's been gone now a year. Du vergisst meine Zeit. Beweg die alte Schachtel. Nein. Ich muss vorbei. Please. Ah, that spark in your eye tells me you're not fooling around. Die Frage ist, hat sie das bei jeder Möglichkeit geantwortet? Imagination can seem. All right, I'll get out of your way. But don't tell your parents you saw me. Deal? Okay. Nikita, merci vielmal für die Follow. Herzlich willkommen. Danke, Astrid, du bist die Beste. You're quite welcome, young Miss Even. Thank you. Stay away from the outskirts. Okay. Aussenbezirke sind böse. Was ist, ich frage mich, warum. Also machen können wir immer noch nicht irgendwie. Also ausser, ja, rennen. Ah, hier. Wait up, please! Wait up! This was Onecroft, the world in which Even and her small family lived. Like all Oneers, they hauled junk for the cargo ships that came and went in the night. Es sind also All doch this einer. labor was done for reasons that were never clearly understood. The Queen willed it, and no one would dare oppose her, and that was enough for everyone. Everyone, that is, except Even. Das war meine Vermutung also doch recht gewesen. Alle, die es 1 würfeln, kommen auf 1 Felden und so weiter. 2 kommen in die Zweierstadt, 3 in die Dreierstadt und so weiter. Und 6 eben dann zur Königin. Crazy. Okay, Ui. Ich bin die Höstler. Dankeschön für den Follow und hoi Mike Blackwater, wie geht's dir? He's trying, Lucky. Aw, shucks. Now I'm all out of potatoes. No breakfast tomorrow, and you couldn't hit the spot. Smooth going burn. Also, But it wasn't my. I mean, you're the one who. Wir reden zuerst mit I ihnen, guess würde ich you're right, sagen. Lucky. What are you doing here anyway? Yeah, Even. Are your parents letting you out after dark now? Nein, ich habe mich rausgeschlichen. Honestly, Even, I got Ehrlichkeit währt am längsten. Never thought you had it in you to break a precious rule. Don't be mean, Lucky. I'm not mean. That was a compliment. I think you're cool, Even. Even if you should listen to your parents more. My parents say listening to them is the coolest thing of all. You guys are so touchy. Hey Mike, ja, okay, schade. Merci vielmals fürs Bescheid geben, auf jeden Fall. Ist natürlich blöd. Ich weiss ehrlich gesagt jetzt gerade nicht, an was es liegt. Aber ich muss sowieso einen neuen PC kaufen. Von dem her hoffe ich, dass es dann auf jeden Fall besser wird. So, Kaktus, merci vielmals für den Follow. Also, ja, wieso seid ihr so spät noch draussen? I Sag couldn't dir mal. sleep. My 12th birthday is coming up. Oh. Mine too. Gonna get to roll the dice when it comes. I'm gonna be a sixer. I know it. I'll be saying bye to all you bloobs and hi to the riches of Sixtopia. Sixtopia, okay. I'm a star. My mom says so. I'm not a bloob either. What's a bloob? You getting a load of these bloobs even? Ja, keine Ahnung, was soll Bloob sein? Etwas Fieses. Meine Schwester ist eine Sechsin geworden und das war nicht so toll. Ja, die ist verschleppt worden. Aber ich glaube, ich bin jetzt einfach mal nicht so fies. Listen, Even, it takes two to be a jerk. Ah, One to be wirklich? the jerk, and the other to be an even bigger jerk by pointing it out. Okay, also zum fies sein gehören immer zwei Leute. Ist gut, merken wir uns das. Well, Also. that's just her bad luck. Not the sort of thing I've ever had to worry about. Really? How come? Because my name is Lucky, and He meant how come Even thinks it didn't work out, Lucky. Zeit für Feierabend, jetzt schon. Ey, gönn dir, Mike, gönn dir. Also ich glaube, sie versucht mir aus Sextopia eine Nachricht zu schicken, bald weiß ich bestimmt mehr. Vielleicht können sie ja helfen. Yeah, right. Like a sixer would ever care about her oneer. Please. It could happen. You don't know. I think it sounds mysterious. Oh, I it's love mysterious. mysteries. Have fun with your cool mystery, Even. See you later. Die Stimme kommt mir irgendwie bekannt vor. Die tönt nach Adventure Times. Nee. Oder bin ich die Einzige, die das findet? Vielleicht tönen einfach alle Stimmen ähnlich. Also, wir können hier noch Whoa. einmal. Not Oh. bad, Even. I knew you Und could do hier. it. Oh Gott, ich bin ganz schlecht mit Controller zu aimen. I could do that too if I wanted. No Aber ja. problem. That was amazing, Even. Hey, shut up. Ich muss ein bisschen Übung haben. Kann man hier runter? Da ist ja gar nichts. Okay, hier ist nichts. Das heisst, wir gehen einfach weiter. Okay, ich sage. Oh no! Ich weiss nicht, ob das gut ist, wenn wir hier durchgehen, ehrlich gesagt. Können wir hier nicht runter? Jetzt habe ich keine Brack-Emojis. Mike! Brack-Emojis, also Emotes, Mensch, gibt es leider erst, wenn wir Affiliate-Partner sind. Und das sind wir ja noch nicht. Bis dahin musst du leider noch ein Mühe gedulden. Weird, okay. Also ja, wir haben tatsächlich schon Emotes. Wir hoffen natürlich, dass wir die auch so bald wie möglich können einsetzen. Aber bis dahin müsst ihr euch noch ein bisschen gedulden. Ah, okay. Ja, in dem Fall. Ja, aber was natürlich bedeutet, Leute, Support, Support! Hey, kommen wir von da? Ich glaube, es wird gerade ein bisschen sehr verwirrt, aber nein, wir kommen nicht von da. Wir sind ja oben durchgegangen. Aber dort sind wir daheim und das ist eigentlich nicht das Ziel, dass wir jetzt da wieder zurückgehen. Darum probiere ich jetzt gleich, da den normalen Weg zu gehen. Mal schauen. Ja, genau, go, go! Zuschauen, Leute, zuschauen. Supporten und dann sind wir gleich dort. Und dann habt ihr auch ganz gleich schon Bracki-Emotes. Hey, sag mal. So. Die sind einfach mega herzig. Auf dem Discord habt ihr die ja schon gesehen. Die Emotes, die wir haben. Oh, Tagebuch und Karte, okay. Die Emotes, die wir haben, also im Discord, die werden dann auch hier freigeschaltet, sobald wir natürlich Affiliate-Partner sind. Aber das dauert noch eine Weile bis dahin. Also sicher, denke mal, 2-3 Wochen, vielleicht einen Monat geht das schon, bis wir Affiliate-Partner sind. Und bis dahin haben wir leider noch keine Emotes. Es ist schon strange, dass es so Frame-Drops hat. Wenn du mit meinem persönlichen Account gestreamt hast, habe ich das noch nie gemerkt. Habe ich auch noch nie gemerkt, tatsächlich. Das Problem habe ich auf meinem privaten Account nicht. Was mich auch sehr, sehr verwundert. Und hey Suni, danke vielmals für die Host. Wie geht's dir? Hallo Saletti, alles gut bei dir? Ja, wie gesagt, ich weiß nicht genau, warum ich so Frame Drops habe, aber ich schaue auf jeden Fall, dass ich das bis zum nächsten Mal regeln kann. Im schlimmsten Fall muss man halt einen neuen PC kaufen, dann ist es halt so. Ich war schon gestern da und hat ja leider nicht so gut geklappt. Ja, das ist leider so, ja. Meine Hardware hat die animierten Overlays nicht können handeln. Und ja, er ist leider ein bisschen im Abkratzen. Von dem her, ja. Also, gute Nachtgeschichten. Nach einem außergewöhnlichen Traum, was uns eben. Okay, das ist einfach das, was wir jetzt gerade gemacht haben. Das sind unsere Quests. Hier haben wir die Karte. Das ist natürlich auch nicht schlecht. Es gibt 2 Märli-Seiten, die wir finden können. Aha. Die Frage ist, wo sind wir jetzt gerade? Märchenbuch. Ah, das Märchenbuch ist wahrscheinlich die Märli-Seite, die wir finden können, je nach Gebiet. Okay. Ja gut, dann laufen wir da einfach mal weiter. Und gehen mal davon aus, dass da nichts Schlimmes passiert. Können wir nicht weiter? Okay. Das ist okay, das ist okay. Da war sie. Der Geist! There it was again. Okay. Dort ist er. I follow you. I follow. I follow you. Whatever that spirit wanted, it seemed to involve bringing Even here. But why? Der sieht fies aus. Slums. Ich weiss nicht, ob das die Idee war, dass wir da in die Slums gehen. Ich habe gemeint, das ist gefährlich. Ui, ui, ui. Dort hinten ist der Geist. Okay. Ich gehe jetzt aber gleich an diesem Viech hier vorbei. Das sieht zwar irgendwie aus wie ein Wolf oder so. Random rules. Der Manfred, okay. Der Modder. Random rules. Okay, ich glaube, der ist einfach ein bisschen verwirrt. Ah, wir können mit ihm reden. Okay, interessant. Silly Billy, merci vielmals für den Follow. Wirklich, droppt es so extrem. Das ist sehr traurig. Nein, ich bin natürlich nicht über das Geschäfts-VPN am Streamen. So blöd bin ich also dann doch nicht, Mike. Well. Look at you. Was ist mit mir? So far from home and all alone. You're lucky the Queen is looking out for you, child. You've heard the good news, haven't you? Klär mich auf. The Queen is a force of nature, like gravity or death. You can't argue with gravity. You don't debate death. You just go along with her, because you know her rule is law. She is eternal. Okay. Und das sind gute Neuigkeiten, oder She's was? never wrong. She makes the rules, random rules, and they're always right. It's incredible to live at the same time as such a wondrous being. I hope one day she notices me, upriding a shining spider stallion, notices my love for her, notices my worship. Okay. Also, der Mike von Monster AG, das ist tatsächlich nicht eine Tasche, sondern das ist ein Plüschi, das mir eigentlich unserer Schwester zu ihrem 12. Geburtstag geschenkt hat, bevor sie entführt worden ist. Yes, und wir haben es jetzt gefunden. Und ja, das Plüschi. Ja, ich meine, stell dir vor, das als Plüschi, es ist hure herzig. Ah, Jesus. Aber wisst ihr, was ich jetzt noch gerade machen muss? Damit wir hier dann doch, also damit ihr auch ein bisschen Text seht. Hier, so, damit ihr den Text könnt mitlesen. So, ich glaube, das ist besser für euch. Hm? Und ja, ich sehe es gerade, dass wir ein paar Frame Drops haben und ich kann mir echt nicht erklären, an was das liegt. Ich weiß es nicht. Es tut mir extrem leid, Leute. I'm very sorry. Es wird vor allem irgendwie auch viel schlechter, habe ich so das Gefühl. Ingame Resolution ist tatsächlich nicht mal besonders hoch, muss ich sagen. Ich habe ja eigentlich extra geschaut. Sogar VSync ausgeschaltet. Es ist nur 1920 zu 1080, aber ich kann natürlich das auch abschalten. Das könnt ihr natürlich machen. Wir probieren das mal. Es ist zwar ein bisschen verpixelt, aber was meint ihr? Vielleicht ist das so besser. Wir beobachten es mal und schon stellen wir es halt dann wieder zurück. Also. Ich muss jetzt gehen. You can't escape it. No one can. It's all perfectly designed. I'd love every minute of it. One Okay. town was unique. Some who lived here were kind, treating the Jetzt hat's queen vor allem. with respect, and Wow. others seem to have been broken by her in one way or Sogar another. schlimmer. But it was home, the only home Even had ever known. Und vor allem ist die Qualität jetzt wirklich richtig mies. Darum gehen wir effektiv wieder zurück. Wo, also ändern tut es ja anscheinend nichts. Von dem her, ja, lassen wir das so. So. Musst dem Chef einen neuen Compi rausschnurren. Haha, schön wär's. Nein, tatsächlich muss ich mir den selber kaufen, wo es ja mein Privat-PC ist. Yes, also besser ist es nicht geworden. Das heisst, an den Einstellungen liegt es effektiv auch nicht. Aber wir machen jetzt trotzdem einfach mal weiter und ja. Hoffen, dass es irgendwie nicht allzu schlimm ist. Wobei, ich muss schon sagen, also es ist schon beängstigend, wie hoch die Frame Drops sind. Mike, du kannst keine Links posten. Also, wir müssen unseren Geist finden. Suchen wir den Geist. Da ist der Geist. Da ist nochmal Big city jemand. life. Der Ben. I must be so Vier glad Gäste, to oh be Mann. so cosmopolitan. So two-sided. Okay. Weird. Also wir sind im Geist anscheinend gefolgt. Und kommen jetzt dann weiter, oder was? Suche in den Außenbezirken. Ja, wonach denn? Nach was? Ich glaube, wir sind auf der Müllhalde gelandet oder so. Ah, da sind wir ganz am Anfang gewesen. Oh. That strange figure even knew that her fate was changing, that her future was suddenly filled with unknowns, and she also had the distinct feeling that she wouldn't be back home for quite some time. Ja, mal schauen, wenn wir wieder daheim sind. Es könnte eine Weile dauern. Wir folgen jetzt auf jeden Fall dem Geist. Wo eben unsere Schwester könnte sein oder eine Nachricht von unserer Schwester. Oder was auch immer. Sie hat gespeichert, das ist immer ein schlechtes Zeichen. Spider-Steffi, no way home, genau. Oh, wow. Das sieht weird aus. Wie ein einäugiger Würfel mit einer Klappe und einem Auge. Also mit so einem richtigen Auge, als Würfelauge. Weird. Ich bin skeptisch. Ist das ein Hang? Oh Gott, das ist ein Hang. Oh Gott. Ich glaube, wenn ich da reinlaufe, dann packt mich die, oder dann packen mich die Hänge. Es sind ja mehrere, also mehrere, es sind zwei Hänge. Ich bin skeptisch. Aber anscheinend nicht, okay. Ah! Ein dreieckiger Würfel. Oh nein, es ist. Oder? Ach, Karten! Ja, das stimmt, das ist ja irgendwie so ein halbes Kartenspiel. Wenn ich es recht gesehen habe. Was ist das? Nehmen wir es mal mit, das ist fair. Einfach mitnehmen. Ah, Belohnung, Spielkarten. Geheimnisvolle Spielkarten. Diese Spielkarten sind grandios gemalt. Also das Artwork ist wirklich cool. Und schimmern bläulich, wenn man sie aus einem bestimmten Winkel betrachtet. Sie shinies. Punkte, aha. Seltsame Punktkreaturen auf zwei Beinen, die in einem Glas herumhüpfen. Aha. Das ist das in diesem Fall. Sorry für Spam. Kein Problem, Mike. Alles gut. Du darfst gerne ausprobieren, was wir da alles für Commands haben. Chat Command hat ein kleines Schiff. Ach. Even could barely make out what the ghostly figure was. It was beautiful, inscrutable, and there seemed to be a sorrow to her. Hm? Ich schaue es an, Suni. Also, wo fällt es eh? Der Hafen. Ah, spannend. Also der Geist will, dass wir ins Schiff schleichen. Even was either going home to her parents without answers and with even more questions than before, or she was getting on that boat. She felt a pull beckoning towards something new. Okay, also wir müssen uns da, ich gehe mal davon aus, vorbeischleichen. Wir haben hier wieder Zeug, das wir aktivieren können. Nice. Was passiert, wenn ich an dem vorbeilaufen will? Oh. Wow. Those are some nice cards you have there, kiddo. Sein Kopf ist verkehrt. Find them yourself. Ja, aber ich weiss nicht viel drüber. Well, heck, let me take a look. Maybe these old papers will notice something you haven't. Okay. Well, look at these. Oh, these used to be everywhere, you know that? Oh, folks did trade 'em on the regular. Used to have quite a collection myself. I got 'em straight from the factories in Five Tropolis where they made 'em, you know. Mint in books. Of course, that was before the war. A lot changed that night. We're still dealing with the consequences. Huiuiui, 5 Tropolis. Oh wow, okay. Hä, hat das nicht mal Five Town geheißen? Aber okay. Ah, vielleicht heisst es auf Englisch Five Town und auf Deutsch ist es 5 Tropolis. Okay, fair. Zelda-Flair, findest du, Mike? Ich finde gar nicht, dass es ein Zelda-Flair hat. Mich hat es mehr an Night Before Christmas erinnert. Und ja, Suni, genau, ein bisschen an Little Nightmares tatsächlich. Ich hoffe, es hat nicht ganz so viele Horrorelemente drin wie Little Nightmares. Ist sie eigentlich für Brack angestellt für Streamen oder wird sie einfach gesponsert? Silly Billy, ich bin die Content Marketing Managerin Gaming von brack.ch. Ich arbeite der zu 80%. Und das geht einfach auf Arbeitszeit. Und du darfst gerne mit mir direkt reden. Well, ja, ich streame da. Und ich tu gerne auf deine Fragen, Nachrichten, Kommentare eingehen. Und ja. Was für Konsequenzen? Yeah, look around you, Missy. This ain't what things used to be. This ain't what things are supposed to be either. The Queen, she distorted it all. Turned us from good, honest folks into whatever this is now. Random out. Most don't remember it. Only me, it feels like sometimes. Oh. Hey, Grüezi bei uns. Erfrischend, mich mal wieder auf Schweizerdeutsch zu hören. Ja, danke vielmals. Ist sehr erfrischend, mal wieder Schweizerdeutsch zu reden in einem Stream tatsächlich. Das ist sehr neu für mich. Also ungewohnt. Neu ja nicht, aber ungewohnt tatsächlich. Komme ich da hingere? Yes. Das ist, glaube ich, nicht mehr. Das hat. Was soll ich da gehen? Da rauf, oder? Ja, ich gehe da rauf. So. Fast, Mike, genau. Ah, nice, Traumleben, wenn man für den Brack kann streamen, mega nice. Ja, hat doch genug Vorarbeit gegeben, das ist das Experiment, hat ihr fast gesagt. Oh, das Projekt. 7 Monate habe ich das jetzt vorbereitet. Dort hinten ist etwas! Ui. Ah, ja stimmt. Also es hat geheißen, ich muss an den Lichter vorbei. Okay, in dem Fall. Okay. Das macht was? Aha. Ich frage mich jetzt gerade, ob wir uns den einfachen oder den schwierigen Weg ausgesucht haben. Also jumpen können wir irgendwie nicht. Oder so. Die Frage ist. Dort hat es nochmal so ein Teil. Zum Glück muss das Aiming hier nicht so hure perfekt sein. Sonst wäre ich aufgeschmissen. Wenn ich das jetzt nochmal aktiviere. Ah, das kommt jetzt zurück. Okay, nice. Sehr gut. Ist das eine Märchenbuchseite? Märchenbuchseite! Eine illustrierte Seite aus einem alten und verbotenen, oha, Märchenbuch. Hefte sie in Evans Ordner ab und zieh sie dort an. Okay! Ah, 1 von 2 haben wir jetzt tatsächlich. Da ist einfach ein fettes Monster in diesem See, okay. Oh, cool! Okay. Das sieht fresh aus. Ganz interessant. Vor langer Zeit gab es A in long ganz. time ago in Random, dice were everywhere and used to decide everything. Wondering what to wear, what to create, who to become. Any question, as long as it could be answered with a number, could be found by the spark of magic contained within the dice. And the king and queen of Random were, well, decent to good. Life was wild. Life was free. Life was random. Okay. Ich weiß nicht, ob das per se gut ist, wenn alles von Randomness bestimmt wird. Aber es kann einem viele Entscheidungen abnehmen. Muss ich jetzt da echt wieder zurück oder geht da noch jemand anders her? Ah, nice. Oh. Also wir dürfen uns nicht verwutschen. Ey, ey, ey. Okay. Da geht's weiter. Okay. Aber also ich kann verstehen, warum man der Meinung ist, dass es ein bisschen Zelda-Flair hat. Andererseits muss ich auch sagen, nicht jedes Game, das einfach ein bisschen Puzzle-Element hat, ist einfach automatisch grad, also hat automatisch grad Zelda-Flair. Dort oben ist noch eine andere Märchenbuchseite. Wir haben ja vorher schon gesehen, dass es tatsächlich zwei Märchenbuchseiten auf dieser Map hat. Wenn wir die dort oben haben, dann haben wir dann, glaube ich, alle. Tatsächlich. Die Frage ist jetzt eher. Ah, okay. Wir müssen hier unten durch. Okay. Kommen wir hier rauf? Okay, das ist gut. Dann müssen wir das jetzt wieder runter tun. Ah, ist Streamen so, wie es du dir vorgestellt hast, oder anstrengend oder vielleicht sogar leichter? Silly machen das seit über 3 Jahren. Von dem her, ja, ist halt so wie immer. Okay, und ich will das Buch da. Ah. Okay. Ich kann hier aber nicht einfach runtergumpen. Was bedeutet, wir müssen rundum. No! Ah, das ist ja doof. Oh. Okay. Wir müssen tatsächlich hier uns vorbei. Ah, ja, ist klar. Da vorbeischleichen. Ah, damit wir die Märchenbuchseite noch bekommen. Ich warte jetzt mal hier. Wie bewegt sich das Ding? So, okay, dann kommen wir hier durch, das ist kein Problem. Und dann können wir hier rauf. Und uns. Ah, das ist die Leiter. Und unsere Märchenbuchseite schnappen. Die zweite. Also. Das ist die zweite. Märli lesen. When they were ready, or when they were brave enough, the most courageous and random would embark on a great adventure, making their way to the Valley of the Dice. There, in that sacred place, they would choose the dice that they would carry with them for the rest of their lives. Although some would whisper that the choice wasn't fully theirs to make. Okay. Gut, da bin ich gespannt, was da noch weitere. Das ist. Okay. Gehen wir auf Nummer sicher. So, und jetzt gehen wir nochmal zurück. Jetzt können wir nämlich weitermachen hier. So. Danke, Chef, ich kaufe mir das Game auf der PS. Ja, du, ich wünsche dir schon mal viel Spaß. Ich habe erst gut angefangen. Also ich bin hier wahrscheinlich noch nicht mal im Tutorial durch. Ich habe absolut keine Ahnung. Aber bis jetzt finde ich es ganz herzig, muss ich sagen. Die Grafik ist cool. Ich finde es auch, also ich bin ja sehr Fan von Indie-Games. Unter anderem aus dem Grund, weil ich einfach finde, dass ein Game nicht geil, also nicht per se geil ist, nur weil die Grafik super realistisch ist. Ich schätze es extrem, wenn ein Game mal eine kleine besondere, speziellere Grafik hat, so wie jetzt eben das oder Death's Door hat ja auch nicht so eine mega super überkrasse Grafik gehabt. Oder Hades zum Beispiel hat einen mega coolen Comic-Look. So Sachen feiere ich viel mehr als so ein super hyperrealistisches Game. Und ja, darum, ich wünsche jetzt schon mal sehr viel Spaß mit dem Game in diesem Fall. Roe Murat. Wie spricht man die Namen aus? Ich habe keine Ahnung. Oh, das sind Leute. Die Kerze ist schon ganz speziell. Ah, sind wir jetzt auf dem Schiff? Ist das jetzt das Schiff? Das sieht ganz so aus, hä? Okay. Now, go away. Okay. Wer bist du und warum versteckst du dich an Bord? Lass mich rein, ich muss mich verstecken. Ja, komm. Nein, wir fragen zuerst, wer er ist. Vielleicht ist er uns ja killen oder so. Ich bin Even. Oh, I'm Even too. Even less interested in letting you in. Now leave. This is Herman's hidey hole. Gemein. Stowaway chamber, my realm of adlubescence that you're not invited in. It's my ticket out of this muddy town. Was? Adlubeszenz? Was zum Henker ist das? Something that's delightful. Like Ah. my room here. Wow. You really are just a kid, huh? Ja. Well, guess what? I myself was a kid once. Nein, Kid wirklich. Herman. And now I'm adult Herman, and I'm getting out of here. Now go find your own spot. Aber es geht gerade nicht mal Zeit, JK. Wie geht's dir? There are no. Come on! There's gotta be other spots. Go find them. Das Schiff bewegt sich. Ah, cool. Das Schiff ist lebendig. Was bitte, Herman? Meine Schwester steckt in Schwierigkeiten. Ich muss auf das Boot. Oh, for the love of. Fine. You little guilt tripper. I'll let you in. Yay! Merci. Oh, but before I do, we got ourselves some house rules. One, be quiet. Okay. Two, don't touch anything. Dann, Three, be quiet and don't touch anything. As you said. Hallo Herman, merci vielmals fürs Reinlassen. Yes, bei mir schon alles tipptopp. Abgesehen davon, dass ich ein bisschen Frame Drops habe, aber sonst ist alles gut. Das Spiel ist herzig. Da ist das Quest, also die nächste Quest. Wir reden jetzt aber zuerst mit dem Dude hier. Now, don't make me regret this, kid. Okay. I'm stowing away on a quest, see? And if the crew here gets wind of it, both our gooses will be cooked. So just sit here all quiet like and don't do anything. Yes. Also ich bin auf einer Mission. Meine Schwester wurde vor einem Jahr entführt. Hey, ich bin zufällig eine Expertin darin, nicht erwischt zu werden. So. Komm, erzählen wir, warum wir da sind. Quiet, kid. Eigentlich dürfen wir gar nicht reden. You're already breaking rules 1 and 3. True that. Ich wüsste gerne mehr über meinen neuen Komplizen. Das ist sehr fair. Yeah, look, I'll tell you what. Just hide between those boxes and don't make any noise. You want to know about me? Here's the deal. I'm off to find me son, see? I'm headed for the Cardmaker District, Five Tropolis, or whatever the Queen's calling it these days. And Ich bin auf der Suche nach meiner Schwester Odd. Haben irgendwelche Geister dir den Weg gezeigt? Erzähl mir über. Fragen wir nach der Geister. Quiet, kid, or you'll ruin the whole thing. Just go to sleep, kid. Okay. I'll wake you when we're there. Okay. Also da können wir anscheinend schlafen. Das ist dann doch gut. Ja, das Spiel ist echt cute. Hoi Römer! She let herself think about it, even realized she was actually exhausted. Tonight alone, she'd seen a ghost, run away from home, and boarded a ship traveling somewhere deep into the unknown heart of random. Would she ever return? It didn't matter. Odd was the only thing that mattered. With her sister's name on her lips, Even fell into a deep slumber. Neue Karten freischalten. Kaufe Karten, um weitere Karten verfügbar zu machen. Gibst du im Kartenladen was von Manny Decks Münzen aus, vergrößert sich sein Angebot. Ah, immer gut zu wissen, so Sachen. Ah, das ist wieder ein Traum. Okay. Mein Lieblingsgame? Schwierig zu sagen, durch das, dass ich, also ich spiele ja extrem viele Spiele, vor allem Indie-Games. Was ich aber kann sagen, im Moment finde ich Hades extrem geil. Das spiele ich unglaublich gern. Und Death's Door ist schon eines meiner absoluten Lieblingsspiele von diesem Jahr. Letztes Jahr, sorry. Letztes Jahr, das ist ja schon 2022. Sind das unsere Eltern? Das sind unsere Eltern, oder? Oh Gott, die schweben. Ich weiß nicht, ob ich das gut finde. What happened? Hello, Even. You're home. It's where you belong. Was ist denn hier los? There's no time. No time? No time. A oneer is a oneer. Is a oneer is a oneer. When you're right, you're right. Even. Come stay with us. Do you want some tea? Nein. Ich mag kein Tee, Mann. Wir müssen nach Odd schauen. Why do you need to see her? We've seen her before. Listen to your mother, Even. Aber es ist nicht sicher, wir müssen weg. It's a dangerous world out there. Aber wir Listen müssen to your weg. mother, Even. Stay here. It's safe here. Ja, so sieht's We'll aus. Never leave you again. Not ever. Not ever, Even. I can't. We'll always be here, Even. You'll always be her, Even. Her desires are odd. It's the only way she'll learn. Go. Even if you're lost. The queen will find you. Okay. Huh. Hey Tobi, danke vielmals für die Host. Gibt's nachher eine Runde Tarkov? Nein, gibt's nicht. Aber wer weiß, vielleicht spielt ja jemand von den anderen Streamer irgendwann einmal Tarkov. You never know. Das ist jedem selber überlassen, was er gerne würde wollen spielen. Oh boy. Please. Please, I want to go. I miss my sister. I miss my parents. I. You're safe now. They can't hurt you anymore. Hurt me? No, that's not right. They never. I don't think they. They were denying you your future, robbing you of your true destiny. Ah, Finally home. Sie betreibt Gehirnwäsche. Tödliche Kombination. Es gibt unglaublich viele Zauberkarten zum Kombinieren und Experimentieren für effektive und manchmal etwas chaotische Ergebnisse. Das Tipp haben wir heute schon gehabt. Wake up, girl! No. This whole time ship's falling apart. Today's a difficult day for you, Herman. Wait! What am I supposed to do? Take one of these bad boys! Oh, bist du aufgewacht? Das sieht ein bisschen gefährlich aus. Hey. Ah, wir sind nicht die Einzigen. Interessant. As Even lost Mike, sight was of hast du her, gemacht? she realized she'd also lost sight of her last connection to home. Okay, still alive. I can work with that. As long as I don't land on water, I should be able to work with that. Find time to remember I don't know how to swim. She hoped desperately that she'd land somewhere near Sixtown, but the wind and the fates had very different plans for her indeed. Ah. Ja, immer der Zufall. Hm? Spamming Symbols. Was hast du wollen posten? Whoa, where is this place? Nein, die Nummer, die ist ja noch da. Hä? Nein, du hast irgendetwas anderes. Cognizant, du hast irgendetwas anderes geschrieben, sonst wärst du jetzt nicht gespammt. Also sonst wärst du nicht als Spam markiert worden. Aber ich kann schon noch mal über die Einstellungen gehen. Irgendjemand hat sowieso Slow Mode eingestellt. I don't know. Oh wow. Ich weiß nicht, ich habe irgendwie. She couldn't yet understand it. Ich will da nicht unten durch. Landed in the middle of something exceptional. Ja, Schiss, dass der auf mich einschlägt. A time long past, and the magic she could almost sense in the air wasn't about to give up its secrets that easily. Ich habe das Gefühl, der schlägt auf mich ein, wenn ich da unten durchlaufe. Spooky! Ah, das ist noch. Oh. Ja, das war nicht der Plan gewesen. Da hat es irgendwo. Ich habe eine Leiter gesehen, aber nein, in dem Fall nicht. Das Spiel ist herzig. Die Story ist random tatsächlich. Aber I must be the first person to come here in decades. Ja, es sieht sehr verloren aus, aber es sieht auch irgendwie aus, als wären wir, keine Ahnung. Irgendetwas wird hier bewacht. Das ist irritierend. Ah. Okay, ein bisschen lauter hier. Nein, das Spiel ist auf Englisch. Das Indie-Game. Indie-Games gibt es selten mal auf Englisch. Aber die Untertitel sind einfach deutsch. Wenn ich dem zu nahe komme, passiert da etwas? Nein, tatsächlich nicht. Okay. Interesting. Das ist zugemauert. Der greift mich anscheinend auch nicht an. Die Frage ist jetzt, welcher Weg. Warte, da bin ich jetzt vorhin rein, also gehen wir da weiter. Ich frage mich, ob das Symbol hier etwas zu bedeuten hat. Es sieht aus wie der Würfel und Karten. Könnte sein, dass es etwas zu bedeuten hat. Ist das unser erster Tutorial-Boss? Nein, Tariska. Ja, auch nicht. Oh no, es bewegt sich ja doch. Oh boy. Also es ist der erste. Ja, yeah, der erste Ingame-Boss. Wuhu. Okay. Also wir können so ein bisschen dashen, genau. Irgendwie, genau, da die Platten, was auch immer die sind. Oh, what the fuck? Cutscene. Ui. Also sie läuft im Kreis, das finde ich schon mal gut. Das sieht mir sehr ähnlich. Okay. Aha, jetzt hat bei. Und einmal Mais. Ah, beide sogar. Nice. Oh. Der hat es extrem daneben getroffen, aber okay. Oh, okay. Also ich nehme mal an, ich muss jetzt den Weg runterfinden und ich kann nicht einfach kumpen. Das ist okay. Ausser wir gehen einfach da drauf. Was passiert, wenn ich das aktiviere? Oh oh. Oh no! Ja! Au. Voll im Mund gelandet. Oh, zum Glück sind wir nicht dort gewesen. Hey, are you okay? Are you, Oh nein! Hey, hallo! So herzig! Ah, ja, voll! Oh, okay. Well, thanks for saving me back there. Ich glaube, er hat nicht so Bock You auf were uns. really, oh, well, heroic. Right. Okay. Talking to a dice. I better get going. You should too. This place is really dangerous. Also, der läuft uns jetzt doch hinten nachher. Oh. Oh. Wir haben einen Wegbegleiter. Wuhu! Oh, I mean, I guess you can tag along. The more the merrier, right? Losschicken. Ah, cool. Nice! Not a trap. Ist es da? Ist es Dicey? Das Game ist super herzig, Mann. Es ist so cute. Einfach gesnackt. Einfach unsere Karten gesnackt, so gemein. Just take things from people. Ugh, fine. You could hold on to them. Das ist nicht SpongeBob. Das ist unser Würfel da. Digest them. Aber die Geräusche, die er macht, sind natürlich auch super. Ja, aber hey, von da sind wir ja jetzt gekommen. Ich wollte eigentlich nicht wieder retour. Andererseits gehen wir mal schauen, ob sich etwas da hat. Sie bewegen sich. Cool! They're coming alive too. Yep. Oh. They're attacking. Was schießen? Oh. Ja, Ziele wäre sicher auch noch etwas. He? Oder auch nicht. Was müssen wir machen? Ich muss ja schon herausfinden, was wir müssen machen. Ich habe ja kein Schwert oder so. Das heisst, ich kann nicht. Oder. Oh nein, nein, da. Ah! Ups. Ah, jetzt habe ich natürlich Leben. He? Also. Nein, nein, da! Oh, Jesus. Au! Hä? Ich schnall ehrlich gesagt gar nicht, was ich muss machen muss. Macht Dicey im Schaden? Habe ich das irgendwie übersehen? Oder? Ich mache ja ihm, glaube ich, nicht viel Schaden. Oh, oh, oh! Ich habe eine Karte. Ein Eis! Ernsthaft! Also wenn du Dicey wirst, erhältst du Karten-Token, die der Augenzahl entsprechen. Das Ergebnis wird oben rechts auf dem Bildschirm angezeigt. Okay. Verwende Karten-Token, um deine Karten zu aktivieren. Verlasse die Würfeldimension, indem du etwas angreifst oder Y drückst. Oh, it was clear that these were no ordinary cards. And Nein, Dicey anscheinend nicht. was no ordinary dice. Something extraordinary was awakening. Abwehr oder Waffe? Wir nehmen die Waffen, oder? Der Geist von Dreistadt manifestiert sich in Form eines Schwertes. Drücke X, um zu schlagen und aufzuschlitzen. Halte X für einen Spurtangriff. Aha. Spielen. With each movement, the girl and her dice became more and more inseparable. Cool. Oh, ja gut, ausweichen sollte ich aber doch machen. Okay. So. Okay, jetzt ist der nächste aktiviert. Okay, jetzt wird's spannend. Uhuhu. Even didn't understand what was happening to her and her new dice friend. But she didn't need to, for there was another, more obvious truth that Uiuiui. she understood completely. She was truly and inarguably kicking robot butt. Robot Butt, ja genau. Volles Blatt, oha. Zwei. Oh Mann. Okay, machen wir. Was haben wir denn alles so? Wir haben nochmal Waffen. Nein, wir haben ja Waffen. Das langt jetzt vorerst. Was ist das? Auch nochmal Waffen. Setzt die Lebensdauer des Schwertes zurück und erhöht die Stärke. Ja, nehmen wir das. Was ist das da hier? Glückliches Händchen. Die unberechenbare und manchmal großzügige Würfeldimension gibt Even ein Kartentoken. Das ist gratis. Let's go. Was haben wir hier? Das ist das 2. Ah, das ist ein Bogen. Okay. Der Geist von Einsfelden verwandelt die Schleuder in einen Bogen und 10 Pfeile. Okay, sexy. Abwehr. Ein bescheidenes Lebenselixier, das Evens Gesundheit zum Teil wiederherstellt. Es schmeckt nach Erdbeeren. Sehr geil. Ja, wir nehmen auch noch das. Even and Dicey were moving as one, an unstoppable fighting machine. Oh. Because I plan to. Haha! Ist das jetzt gut? Er hat uns auch noch getroffen. Okay. Belohnung, Bombe. Beschwöre eine Bombe. Wow. Schieße auf sie oder schlage sie, um sie zu aktivieren, und gehe in Deckung. Okay, fair, ja. Hey Bert, moin, wie geht's dir? More cards? Oh, I wonder what these do. Im Worklurk, Really fair. incredible team, and as long as I'm going to be talking to you, I should probably know your name. Right. Well, how about if I just call you Dicey? Yes. Perfect. Well, let's see if we can find a way out of this place, Dicey. Yes, I know, Cockney, I'm sorry. Moment, da sind wir schon gewesen. Da wollen wir nicht her. Das ist vor allem eine Sackgasse. Okay. Ja, ich muss mir einen neuen PC kaufen. Es ist ein bisschen mit Geld verbunden und Aufwand, aber ich merke auch immer wie mehr, dass mein PC irgendwie mehr Probleme hat. Es ist halt auch schon ein recht altes Teil. Und zum Streamen tatsächlich immer wie schwieriger. Und tatsächlich habe ich bei Games, die von Origin sind, das ist von Origin, habe ich immer ein bisschen Probleme mit dem Origin Launcher. Oh wow. Oh, das sind Gegner, das sind viele Gegner. Oh boy. Oh boy. Okay. Ah! To the entities that slumbered in this long-forgotten world, Even had just become interesting. And Interesting, that was so. seldom good. Wir haben nur eine Karte. Okay. Oh no, ich wollte doch kein Lebenselixier nehmen. Hm. Ich will kein Lebenselixier. Komm ich jetzt wieder raus? Also, wow. Ah, die sind ja noch gar nicht aktiviert. Ui. Okay. Also jetzt nochmal würfeln, nochmals 2. Also jetzt haben wir doch schon mehr. Also das nehmen wir sicher. Dann, das ist ein Schwert, das nehmen wir wieder. Soll ich die Bombe auch mal nehmen? Risiko. Ja, let's try this. Ah, Okay, wir gehen mal mit der Bombe daher. Even and Dicey were moving as one, an unstoppable fighting machine. Ui, ja, die hat noch einen ordentlichen Radius. Oh. Was ist denn das? Was? Blinzel-Ausweichmanöver. Viel Spaß beim Einkaufen. Ja, Brack.ch liefert leider nicht nach Deutschland, das ist ja so. Also wenn Even kurz davor ist, getroffen zu werden, drücke B, um ein Blinzel-Ausweichmanöver auszuführen. Aha, man kann sich durch Gegner blinzeln. Okay, das ist Sehr interessant. Okay. So, mal schauen, was wir jetzt würfeln. S. Ace, okay. Ja gut, das Schwert haben wir ja schon, hä? Und sie sind ja nicht wahnsinnig stark, die Gegner, von dem her. Oh, okay, meine Schwerter sind alle. Mein Schwert ist zerbrochen. Nehmen wir es. Wir haben kein Schwert mehr. What? Also nehmen wir halt Bomben. Bomben tun wir hierher platzieren. Wir hauen ab. Dicey, maybe lead with that next time. Genau. Oh. Ah, lass mich doch la Bomben beschießen, Mann. Ah! Hey, Jesus. Okay, machen wir es halt so. Ah, ne, geht ja gar nicht. Kein Schwert mehr. Ah, sie sind ja auch jetzt weit weg. Ja, super. Ah! Hm. Ey, das ist noch blöd, wenn man kein Dings mehr hat. Kein Schwert. Die sind noch schnell. Ah, jetzt etwas. Bitte, bitte irgendeine Waffe. Hier. Yes. Gott, die Lache hat crazy getönt, hä? So. Okay. Ja, volles Blatt ist schön und gut. Ich habe keine Gegner mehr. Münzen 50. Okay. Das ist eine interessante Kampftechnik mit diesen Karten. Man muss Karten spielen, damit man Waffen bekommt. Okay, es ist sehr random. Tatsächlich sehr random. Aber das ist, glaube ich, so die Mechanik von dem Spiel. Wer hätte es gedacht? Ja, das klingt gut. Zuerst mal überleben. Also es klingt wie eine Magierin WoW, wie so Mensch Black. Also wie so ein Mensch, Mike. Wieso tönt sie ein Magier? Müssen wir nach links oder nach rechts? Ich kann mal da hinten schauen. Ah, wegen dem Blinzeln! Ah, ja gut, fair, ja. True that. So, einmal hier, Okay, gut, sind wir schauen. Gehen wir weiter. Okay. It's like something out of Mum's drawings. Ah. Da ist auch noch eine. Gehen wir davon. Oh, der blinzelt. Oh mein Gott. Gute Sprache. Hallo? Ich habe keine Ahnung, was er sagt. Hey! Okay, du lebst definitiv. Ich weiß ja nicht, was er gesagt hat. Das kann ich nicht sagen, ob er unfreundlich war oder nicht. Was ist mit den anderen Würfeln? Also es wartet auf seine eigenen... Was? Der Würfel wartet auf seinen eigenen Würfelspieler. Okay, also jeder Charakter hat seinen eigenen Würfel, oder wie? Oh. Oh, was ist hier passiert? Erzähl. Kannst du dich ausheulen bei uns? Was, hast du seit Jahrzehnten niemand mehr gesehen? Ich schätze, ich bin jetzt eine Würfelspielerin. Kann ich helfen? Okay, ich hab's kapiert. Ich bin's nicht. Also ich bin vielleicht nicht deine Würfelspielerin, aber ich kann trotzdem helfen. Das klingt eher nach Walisch. Ich hoffe, eines Tages kommt auch jemand zu dir. Yes. Oh. Pass auf dich auf. Ich glaube, wir könnten im Moment beide ein bisschen Glück brauchen. Ja. Das ist dann fair. Okay, die Würfelsprache ist cute. Also, ich muss nicht durch. Okay, gehen wir dort durch. Gehen wir schauen, was dort ist. Ready, Dicey? Sieht aus, als müssten wir da durchkämpfen. That as a yes. Das ist ein ziemliches Schlachtfeld hier draussen. Yes, okay. Oh, Kampf ist eröffnet. Oh no, noch mehr Gegner. No! Das Ziel erfassen. Drücke RS, um einen Robot anzuvisieren, bewege RS, um das Ziel zu ändern. Aha. Okay. Ja. Ah, okay. Also jetzt habe ich ihn anvisiert. He? Aha. Ah, ja, so lässt sich's einfacher. Ey, wieso? Oh Gott. Ich soll sagen, warum geht es nicht mehr? Ey, das mit dem Durchblinzeln ist wirklich cool. Holy! Nee. Geht es daher? Jesus. Es ist leicht irritierend, wenn der so abhaut. Oh nein, ich wollte gar nicht angreifen. Hey, ich habe schon lange. Oh Gott! Meine Kartendings ist schon lange voll. Was hat ein Eis gewürfelt? Warum würfel ich immer Eis? Ich finde das nicht in Ordnung. Also. Oh. Oh, habe ich jetzt gar keine Karte? No! Habe ich jetzt gar kein Ding ausgewählt? No! Ernsthaft? Oh. Ich würde gerne. Nein, ich habe jetzt alle Karten nicht dismissed. Ernsthaft? No, das gibt's doch nicht. Oh, damn, das kann man auch. Okay, das habe ich nicht gewusst. Oh, das ist natürlich nicht cool. Okay, was habe ich schon? Okay, jetzt könnte ich etwas haben. Oh, Jesus Christ. Okay. Gut zu wissen, man kann also auch seine Karten alle, also alle tatsächlich einfach. Moment, ich muss erst wissen, was das ist. Das ist schon eine Waffe. Ah, das ist eben der Bogen. Okay. Ja, dann machen wir das doch mal. Dann haben wir zwei. Dann probieren wir das gerade mal aus mit der Waffe und so. Autsch, okay. Da haben wir noch ein paar dazu bekommen. Wir haben neue Karten. Ein bisschen Leben. Das erhöht die Stärke von unserer Waffe. Das ist sicher gut. Das nehmen wir mal. Und dann haben wir noch Mal so eine. Da haben wir zwei Tokens und dann können wir dann Bomben machen. Bomben, die können wir tatsächlich auch machen. Die platzieren wir. Ja, die platzieren wir doch hier. Das ist doch gut. Yes. Oh shit. Okay, ich bin abgebombt worden. That's okay, I guess. Oh wow, wir haben wahnsinnig viel. Okay, das ist ein schöner Schlag gewesen. Oh wow. Okay, wir haben 50 Münzen bekommen, nice. Gut, okay, das wär's gewesen. Wir haben das Schlachtfeld auch schon übersprungen, das ist natürlich auch nice. Oh nein, jetzt sind wir wirklich. Nein, okay, jetzt sind wir bei dem, wo ich am Anfang gesagt habe, ich war nicht bei dem durch. These colossi were indeed colossal. Things were looking grim. Wo ist es so, dass der mich abschlägt, wenn ich durchlaufe? Aber okay, in dem Fall bleibt uns nichts anderes übrig. Also, wir können Dicey mit RB losschicken. Okay. And while I know it's always disappointing when what you thought was a novel turns out to be a very short story, all I can do is apologize. Oh wow. Okay. Also er ignoriert Dicey, das ist sicher mal gut. Ah, ich kann ihn ja so. Das ist so schwerfällig, das ist abartig. Okay, wir können nur durch ihn durchdashen, wenn er wirklich. Oh shit! Okay, wow. Aber er ist so schwerfällig. Oh, fuck, okay. Jetzt bin ich jetzt zu spät gewesen. Hat er ihn durchblinzeln? Das ist immer noch schwierig. Los, gib mir gute Karte! Hey! I need more Karten. Gib mir Karten. Oh shit. Oh boy. Jetzt habe ich Karten. Die sind sicher schon mal nicht schlecht. Alter. Okay, schauen wir mal, was wir haben. Zwei. Also wir können Leben auffüllen und ein Schwert. Und was macht das? Gib mir ein Kartentoken. Okay. Also wir müssen sicher mal Leben auffüllen. Wir geben uns ein Schwert. Und jetzt haben wir keine mehr. Gut. So, schon in Papier. Let's go. Oh shit. Oh. Der hat ja viel Leben. Okay, mein Schwert ist kaputt gegangen. Wir haben nur ein Token, das heisst, wir können nur eine Karte auswählen. Und die muss es dann sein. Oh, ich stecke fest. Nice. Ah. Okay, mein Schwert ist schon fast wieder futsch. Wow. Ich frage mich halt, ob das überhaupt irgendetwas bringt, wenn ich da den. Oh. Mit meinem Dings abschießen. Ich glaube, das bringt nur etwas, wenn ich ihm ins Gesicht treffe oder so. Oder die Kristalle da. Das kann natürlich auch sein. Ah! Oh! Upsi, ich muss Kristalle. Oh no! No. That's not what happened. Nein, wieso blöd? Let's try this again. Ich bin einfach reingelaufen. Okay, ich muss ein bisschen besser hauswirtschaften mit meinen Karten und so. Also. These colossi I can were do this. indeed colossal. Things were looking grim. Das ist ja eigentlich nicht so schwierig. Es braucht einfach Geduld. Und Geduld ist nicht so meins. Also ja, hier. Da jetzt noch Dings. Ah. So. Also. Also, das haben wir gerade Dings holen. Ich habe Karten. Also, so. Hey Grobi, wie geht's dir? Du, mir geht's tipptopp. Das Spiel ist witzig, herzig. Also, Schwert ausrüsten. Leben habe ich noch alles. Ja, schade. Das bedeutet, ich kann tatsächlich nicht mehr machen. Oh. Hey, ernsthaft? Oh. Uff, das war knapp. Also, was ist das für eine Karte? Nein, warum ein Eis? Ist das dein Ernst? Jetzt kann ich die nicht mal auswählen. Das ist doch gemein. Aber die Popö kann ich nicht holen. Ja, ich weiss, Grobi. Du bist im Fall nicht der Erste, der das gemerkt hat. So. Also, ja, das nehmen wir. So. Er beschützt einfach seinen Kristall. Das ist nicht so cool. Oh. Ich habe ein volles Blatt, das ist gut. Ich habe nur ein Token, warum? Also ja, wir können tatsächlich einfach nur das nehmen. Das tut einfach unsere Dings auffüllen, also die Haltbarkeit auffüllen. Mehr können wir gerade nicht machen. Eonra, merci vielmals für die Follow. Hey Grobi, nein, an dem liegt es definitiv nicht. Es ist ja nicht so, dass ich in meinem privaten, also dass ich privat 3-mal in der Woche streame und kein Problem habe. Also ich finde es immer herzig und lieb von euch, wenn ihr uns helfen wollt, also wenn ihr wollt helfen, aber es ist halt wirklich, ich streame 3-mal in der Woche und ich habe nie ein Problem. Also, ja. Von dem her, ups. Mad Scientist, danke vielmals. Hui. So, jetzt. Ah, merci für den Follow. Segen des Würfelspielers. Durch den Segen der alten Würfelspieler werden die Kosten jeder Karte in Evens Hand um ein Kartentoken verringert. Das ist natürlich auch sehr nice. Coole Sache. Ey, es ist herzig. Ich habe ja erst gerade angefangen. Es ist super herzig, das Game tatsächlich. Ich muss mich noch ein bisschen an Kampfmechanismus gewöhnen, wo es wirklich sehr random ist mit diesen Karten und so. Aber bis jetzt finde ich es recht cute, muss ich wirklich sagen. Du hast sie in dem Fall gespielt, oder? Was ich hier mache, ich suche nach meiner Schwester. Oh, sie hat einen bösen Wurf vermasselt. Und ist nach Sextopia geschickt worden. Sag jetzt mal nicht, dass sie entführt worden ist. Ich habe noch ein paar Fragen. Erzähl. Oh. Also, wie kommt das alles aus deinem Kopf, Dicey? Als ob wir das jetzt würden erfahren. Hey Troy. Ich habe den Humor noch cool gefunden, aber Kampfzeug wird noch echt interessant später. Ja, das glaube ich. Wir sind ja erst jetzt langsam am Aufbauen. So ein Kampfstil, sag ich jetzt mal, muss ja zuerst mal noch aufgebaut werden und eingeführt werden. Weil so etwas habe ich jetzt echt noch nie erlebt in einem Game. So eine Kampfmechanik. Das ist echt spannend. Ah nein, Kopfweh. Wow! Also, was ist das da für ein Ort? Das Tal der Würfel, okay. Ich dachte, der Würfel, der König wäre. Okay. Was? Ich habe gemeint, der Würfelkönigin ist der einzige gesehen. Aber anscheinend nicht. Ich habe Märchen über Würfel und Würfelspieler gehört, aber ich habe gemeint, naja, das sind einfach Märchen. Oh, schniff, schniff. Oh. Also, und was war mit dem Huckepack-Ritter gewesen? Genau, das ist noch witzig. Was ist mit dem? Ah, okay, so siehst du aus, dass du wurfbereit bist. Gut zu wissen, dass du nichts dagegen hast. Okay, fair. Und ihr wart alle irgendwie, wow, die Roboter waren irgendwie boom. Und ich habe mich noch nicht so unaufhaltsam gefühlt. Nice. I like this. Sieht so aus, als würden dir ein paar Punkte fehlen. Das habe ich mir aber vorher auch gedacht. Jedes Mal, wenn ich irgendwie ein 3 gewürfelt habe oder ein 5, habe ich gleich nur 1 oder ein, maximal 2 an Tokens bekommen. Oh, nicht traurig sein. Tut mir leid, dass ich das müssen sagen. Wir müssen also zuerst mal deine Punkte finden. Oder ich helfe dir, deine Punkte und was ein Punktolog zu finden, der dich repariert. Let's go. Unsere Mission. Sind wir ein Team, oder? Ja, wir sind schließlich ein Team. Da hast du verdammt nochmal recht. Nice. Also, die richtige Name? Gibt es irgendeine Kurzform? Okay! Da wird's Dicey. Dicey muss lange. Okay, gehen wir los. Das klingt doch gut. Also, wir bringen random Zufall zurück. Okay, merci Dicey. Ich hoffe nur, Ott lebt noch. Also unsere Schwester. Wir werden sie finden. Und ja, wenn wir mal schauen, was der Randoms alles zu bieten hat. Alles klar, alles klar. Ja, ich weiss auch nicht, ob das irgendeine Rolle spielt, aber ja, ich nehme mal das Erste. Okay. Dicey finally had a moment to catch their breath. Take a breather and... Dicey! Oh no, Dicey ist abgehauen, no! Never mind. Dicey, bleib hier! Oh Mann. Dicey! What's happening here? Was zum Henker ist das? Okay. Mit Y kann ich Dicey zurückrufen. Okay, interessant. Was ist denn das jetzt? Oh, das ist sicher unsere Schwester, nicht? Ja, Microsoft hat Activision Blizzard gekauft. Oder weiss einmal kaufen. Ob sie es wirklich gekauft haben, weiss ich noch nicht. Okay. Interessant. Aber wisst ihr was? Ich würde sagen, wir machen hier an dieser Stelle nächstes Mal weiter, in der Hoffnung, dass ich bis dann keine so Lags mehr habe. Weil das ist ja echt nicht schön. Ich muss wirklich sagen, ich weiß nicht, an was es liegt. Ich kann mir das nicht erklären. Weil, wie gesagt, ich streame privat dreimal in der Woche und ich habe kein Problem. Und hier ist jetzt irgendwie hat es gerade gar keinen Bock. Sie haben es sogar gekauft, oh boy. Okay. Yes. Aber eben, wie gesagt, Leute, nächste Woche am Dienstag bin ich ja wieder dran, am 3 hier bei brack.ch. Morgen spielt der Oli am 3, also der Troy. Und oh, Troy, bist du hier? Du bist da, gell? Was spielst du morgen? Guardians of the Galaxy, gell? Und, ja, sorry. Und am Freitag spielt dann am 2 der Blake. Und er spielt Resident Evil Village. Dann wird es wieder ein bisschen gruselig. Und am Montag ist wieder Podcast am 3 für eine Stunde. Plus, minus. Und am Dienstag, eben heute in der Woche, am 3 spiele ich dann da wieder weiter. Und ich hoffe, dass bis dann alles geregelt ist mit diesen Lags. So wie es aussieht, muss man einfach wirklich einen neuen PC kaufen. Wo ich sehe, dass meine langsam, also was heisst langsam, meine läuft auf dem Zahnfleisch und ist nicht schön. Und wenn so Sachen passieren, wie jetzt mit den ganzen Lags, ist es natürlich extrem unsexy. Darum, yes, muss ich das auch so lösen. Also, ich hoffe trotzdem, dass ihr einigermaßen Spass gehabt. Ich habe natürlich Spass, ich habe immer Spass am Streamen. Ich würde mich sehr, sehr freuen, wenn ihr bei den anderen mitschaut, wenn ihr das nächste Mal wieder mit dabei seid. Genau. Und ja, wir sehen uns, habt einen schönen Tag. Falls ihr mir privat noch ein bisschen zuschauen wollt, ich streame heute am 7. Kena Bridge of Spirits. Gut neu. Von heute Abend erst an. Da könnten wir ja dort noch ein bisschen zuschauen. Genau, am 7. Streame ich noch auf meinem privaten Channel. Genau, das ist korrekt, Silibili. Heute am 7. geht's, also fangen wir mit Kena Bridge of Spirits an. Also falls ihr mir noch ein Follow wollt, würde ich mich natürlich sehr freuen. Und ja, ich wünsche euch einen ganz schönen Tag, Abend, es ist 5 Uhr, Zeit für Feierabend. Und ja, wir sehen uns. Bis zum nächsten Mal. Habt's gut. Tschüss zusammen.